Die Staubsaugerladen.de Polsterdüse für Miele reinigt Polster, Matratzen und Autositze sichtbar gründlich, ohne den Stoff zu strapazieren. Die drehende Bürstenwalze nimmt Krümel, Staub und tiefsitzende Partikel zuverlässig aus Fugen und Gewebestrukturen auf. Besonders Tierbesitzer profitieren von der starken Aufnahme von Tierhaaren auf Sofas, Autositzen und Hundedecken. Dank des geringen Gewichts lässt sich die Düse auch bei längeren Reinigungsarbeiten angenehm führen. Der Anschluss mit 35 mm Rohrdurchmesser macht die Düse mit vielen Miele-Staubsaugern und kompatiblen Geräten nutzbar. Die in Deutschland gefertigte Turbodüse überzeugt mit solider Verarbeitung und langlebigem Eindruck im Alltagseinsatz.